Hallo, heute sind wir im Tiergarten Mönchengladbach. Ja, im Zoo muss man nicht nur was für die Tiere tun, das ist steht natürlich immer mit an erster Stelle, aber man muss auch was für seine Besucher machen. Und wenn es dann mal soweit ist und zum Beispiel die Toilettenräume oder die Sanitärräume neu gemacht werden müssen, dann kann man auch da überlegen, mache ich gut und günstig oder mache ich was Ausgefallenes, was vielleicht auch etwas teurer ist, was aber letztendlich auch etwas Besonderes ist für den Zoobesuch. Wir wollen natürlich auf allen Ebenen ein Erlebnis haben, nicht nur mit den Tieren, da natürlich hauptsächlich, aber vielleicht eben auch, wenn man auf die Toilette geht. Auch da kann man wieder was vermitteln, vielleicht auch was über Artenschutz erzählen und eine ganz besondere Atmosphäre schaffen und eben nicht nur einfach, ich muss mal aufs Klo. In unserem neuen Gebäude hier haben wir versucht, das umzusetzen. Wir haben viele verschiedene gestalterische Elemente uns einfallen lassen. So sind zum Beispiel die Rückwände vom Waschbecken oder auch aus den Toilettenkabinen hier gestaltet und alle haben ein Tier im Hintergrund. Darüber hinaus haben wir hier eine Lichtdecke eingebaut, weil wir hier ziemlich niedrig sind mit der Deckenhöhe. Das schafft nochmal Höhe und natürlich eine besondere Atmosphäre, wenn man das Gefühl hat, da oben ist ein Fenster. Natürlich gehört sowas dazu wie ein Wickeltisch und ähnliches. Und wir haben ein wenig Rücksicht genommen auf unsere ganz kleinen Gäste, die wir eben viele haben. Da haben wir hier eine Kindertoilette eingebaut. Die hat eben eine andere Höhe. Nicht nur, dass der Griff niedriger ist, sondern auch das Interieur ist sozusagen niedriger als bei der normalen Toilette, dass man hier ein wenig üben kann, vielleicht schon mal selbstständig zu werden. Dann kommt noch hinzu, dass wir bei dem gesamten Bau des Gebäudes ganz viel Wert darauf gelegt haben, auch dass es so nachhaltig wie möglich ist. Zum Beispiel sind unsere Toilettenspülungen hier alle mit Brunnenwasser. Das heißt, wir brauchen kein Leitungswasser, sondern das Wasser wird hier selber produziert und wird dann hier für die Toilettenspülung benutzt. Darüber hinaus haben wir natürlich auch die Heizanlage so ökologisch wie möglich gestaltet. Wir haben hier Luft-Wärmetauscher mit ins Heizsystem eingebaut und auch die Materialien. Wir haben uns bemüht, Dinge auszuwählen, die man dann hinterher, wenn man es dann irgendwann mal wieder abreißen muss, gut recyceln kann, möglichst wenig Plastik zu verwenden und ähnliches. Das spielte natürlich auch alles eine Rolle. Auch für die Mitarbeiter muss man was tun und wir haben also neben den Besuchertoiletten, die wir neu gebaut haben, eben auch jetzt das neue Sozialgebäude mit neuen WCs und Duschen und Sozialräumen, also Pausenräumen für die Mitarbeiter. Und ganz wichtig dabei war, dass wir den Vorgaben des Seuchenschutzes hier Rechnung tragen. Immer mehr kommt das auf uns zu, dass sich auch Tierseuchen ausbreiten. Wir haben die afrikanische Schweinepest, im Moment haben wir die Blauzungenkrankheit, die überall wieder stark im Kommen ist durch den warmen Sommer. Vielleicht haben wir im Herbst wieder die Vogelgrippe im Umfeld hier, man weiß es nicht. Und da sind natürlich besondere Maßnahmen zur Hygiene wichtig. Einmal zum Schutze der Mitarbeiter natürlich, dass die nicht erkranken, sich anstecken und sich Zoonosen einhandeln. Oder auch, dass von außen keine Viren, keine Bakterien eingetragen werden und wir eben den Tiergarten und seine Bewohner hier schützen und damit eben auch den Tierbestand, der ja teilweise durchaus auch recht wertvoll ist. Es ist ja das gleiche Gebäude, also haben wir auch hier drauf geachtet, dass wir nachhaltig arbeiten. Hier zum Beispiel haben wir den Bodengrund nicht gepflastert, sondern wir haben gesagt, wir wollen so wenig wie möglich versiegeln, wenn wir schon so ein großes Haus bauen.
und haben eben Rasengittersteine genommen. Hier wächst jetzt eben das Gras drauf. Dass wir hier links so viel Unkraut haben, liegt einfach daran, dass die Rabatte sozusagen noch nicht angelegt ist. Der Außenbereich wird ja immer sozusagen als letztes gestaltet. Da wachsen jetzt noch ein paar Brombeeren. Da werden sicher andere Bodendecker oder Hecken gepflanzt, die sicher mit einheimischen Gehölzen, auch Buche zum Beispiel oder ähnliches. Das machen wir dann zum Herbst hin, nicht, dass uns die Pflanzen danach vertrocknen. Wir haben hier 2 getrennte Eingänge, einmal für die Frauen und einmal für die Männer. Hier befinden wir uns bei den Männern. Da gehen wir jetzt mal rein. Die kommen also, wenn sie morgens ankommen, hier mit ihrer Straßenbekleidung, mit ihrer privaten Bekleidung an, gehen dann in den Vorraum, ja, gehen dann hier in den Umkleideraum. Hier zieht man dann seine private Kleidung aus, bis auf die Unterwäsche, Schuhe auch ausziehen. Die kann man dann hier in die Spinde hängen und geht dann im Normalfall eben einfach nur noch mit Unterwäsche bekleidet und barfuß durch die Dusche durch in den anderen Raum. Wenn wir einen solchen Fall hätten, dann könnte ich die Leute auch anweisen, dass sie, bevor sie den Zoo betreten, hier sich duschen und sozusagen aller Keime entledigen, Hände nochmal desinfizieren und erst dann in den Tierpark kommen. Das wäre zum Beispiel so, wenn wir hier die afrikanische Schweinepest hätten. Dann würden die Maßnahmen der Hygiene noch erweitert werden und eben die Leute müssen dann auch so vorher duschen, bevor sie den Park betreten. Ja, hat man dann geduscht oder ist man eben entkleidet, geht man dann in den nächsten Umkleideraum und zieht dann hier seine Dienstbekleidung an, die man hier in den Spinden hat. Und von hier aus kann man dann in den Pausenraum gehen und von da aus in den Tierpark und dann eben zur Arbeit. Das ist so der Weg. Und abends zu Feierabend geht der Weg eben genau andersrum. Wieder in den Pausenraum. Ich gehe in den ersten Umkleideraum, ziehe meine Arbeitsbekleidung aus und gehe dann duschen und ziehe auf der anderen Seite meine Privatkleidung wieder an und gehe dann erst nach Hause. Dieses ganze Prinzip nennt man Schwarz-Weiß-Prinzip. Das gibt es schon sehr lange, auch in anderen Tierhaltungen, in der Schweinehaltung, wenn man Schweineställe baut, ist das auch der Fall, dass man solche Umkleidesysteme hat. Oder auch in allen anderen landwirtschaftlichen Bereichen, den größeren Stellen, wird sowas angeboten, ist sowas eingerichtet. Auch die großen Zoos haben sowas alles und wir mussten da so ein bisschen nachrüsten, weil wir mit unserem alten Sozialgebäude dann noch einen Standard aus den 70ern hatten, der eben heute einfach nicht mehr up-to-date ist und der Seuchenlage einfach nicht gerecht wird. Schreibt jetzt eure Fragen in die Kommentare und vergesst nicht, dem Video einen Daumen nach oben zu geben. Damit ihr kein neues Video mehr verpasst, könnt ihr unseren Kanal kostenlos abonnieren.